Mit einer souveränen Leistung siegt der amtierende Titelträger Wasserfreunde Spandau 04 mit 21:11 gegen den SV Nike Heidelberg und bleibt in der Bundesliga weiter auf Erfolgskurs. Man merkt, dass wir dann schneller werden, dass wir einfach konditionell besser sind als die anderen Teams und dann unsere Stärken einfach ausspielen können. Die ersten Minuten präsentieren sich besonders für die Gastgeberin als zähe Angelegenheit. Aufgrund von Ungenauigkeiten im Zuspiel und Angriff muss man die Gäste mit 3:1 ziehen lassen. Erst im zweiten Viertel legen die Gastgeberin ihre Anfangsschwierigkeiten ab und finden nach dem Aus beim Turnier der Euroleague-Qualifikation endlich zu alter Stärke zurück. Mit einem 3-0-Lauf erzwingt man einen Puffer und liegt vor allem durch die Treffer von Mannschaftsführerin Belen Vosseberg und Gesa Deike mit 7:4 zur Halbzeit in Front. Am Anfang waren wir ein bisschen zu träge in den ersten zwei Vierteln und sind dann aber ein bisschen besser ins Spiel gekommen und haben dann ja unsere Überlegenheit ausgespielt, besonders durch unsere Konter, unsere Schwimmstärke. Im dritten Abschnitt erhöhen die Gastgeberinnen zwischenzeitlich auf 16:5. Und diese Führung soll auch nicht mehr hergegeben werden. Die Berlinerinnen zeigen sich vor dem gegnerischen Tor wahrhaftig effektiv und defensiv konsequent, sodass Trainer Marco Stamm komplett durchwechseln kann und die Damen noch einen Gang höher schalten. Es ist uns sehr wichtig, dass die Jüngeren jetzt auch quasi zum Zuge kommen und auf jeden Fall ihre Erfahrungen sammeln können und tolle Aktionen im Spiel machen können. Endstand 21:11. Beste Werferin ist Gesa Deike mit 5 Treffern. Wir wollen gewinnen, wir wollen möglichst hoch gewinnen, wenig Tore kriegen und Spaß haben. Mit dieser selbstbewussten Einstellung wollen die Spandauerinnen weiter auf Erfolgskurs bleiben und beim nächsten Spiel unbedingt die Tabellenführung übernehmen. Denn aktuell befinden sich die Damen auf dem zweiten Tabellenplatz, direkt hinter dem Eimsbütteler TV aus Hamburg mit einem Spiel weniger.